Moin moin, ich bin's, euer Flatti. Herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. In diesem Video werde ich, nach sehr langer Zeit mal wieder, ein Lied nachsingen. Und zwar diesmal habe ich mir von Michael Wettler rausgesucht und zwar seinen berühmtesten Song, EGAL. Und den Text habe ich ein bisschen so umgeschrieben. Lasst euch überraschen und ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. Die Welt sieht anders aus, dank dem Corona, weil ich es besser fand, wie es früher war. Sag nichts, huuuhu, sag nichts. Ich weiß es noch genau. Ich frag mich noch einmal, war es denn früher besser oder etwa doch nicht? Sag nichts, huuuhu, sag nichts. Egal, es hatte mich nach dem Hallo, egal wo es war und wieso. Ich weiß es ohnehin. Egal, es hatte mich nach dem Hallo, egal wo es war und wieso. Ich weiß es ohnehin. Uuuhu, es hat mich echt verletzt. Zum Glück kein Abschiedskuss. War ein verprügelter Hund. Mann, wie weh sowas tut. Sag nichts, huuuhu, sag nichts. Uuuhu, er stand mit Kopfhörn da. Ich hoffe es will nicht wieder herein. Oder holt es vielleicht die letzten Viren. Sag nichts, huuuhu, sag nichts. Uuuhu, egal, es hatte mich nach dem Hallo, egal wo es war und wieso. Ich weiß es ohnehin. Egal, es hatte mich nach dem Hallo, egal wo es war und wieso. Ich weiß es ohnehin. Egal, es hatte mich nach dem Hallo, egal wo es war und wieso. Ich weiß es ohnehin. Egal, es hatte mich nach dem Hallo, egal wo es war und wieso. Ich weiß es ohnehin. Egal, es war meine Version von dem Lied Egal. In der Corona-Version kann man schon fast sagen. Das war es jetzt auch wieder von mir und bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heißt, wartet noch. Ohhh.